Ich liebe es einfach. Ich geh mal pissen. Alter, ich geh da nochmal raus, Alter, ganz ehrlich. Ganz ehrlich, Rockstar, Rockstar, wenn ich bei euch arbeiten würde, ich würde dort so aufräumen, ich würde alle aus dem ganzen Rockstar Games Online Team rausschmeißen und ihnen einfach meine verfe... Meinung sagen, das ist ein Spiel, was seit fünf verfe... Jahren noch einmal so verpackt ist, dass wir doch mal die ECs rausschmeißen. So. So, man, geht's nicht. Oh, schweißig. So. Alter, Alter, du warst! Mann, mach ihn da! Starte das verdammte Spiel! Starte das Spiel, du... Und es war's, wie er an! Muss einfach mal gesagt werden, Alter. Das pisst mich so an. Das pisst mich richtig an, so. Die hauen ein DLC nach dem anderen raus und fixen ihre Probleme nicht. Ich kann seit drei Monaten meinen ver... Mechaniker nicht anrufen, weil er sagt, dass ich kein Geld hab. Ist das euer ver... Ernst? Dass das doch immer nicht gefixt ist! Seit drei Monaten! So, komm mal die Teller vom Tisch. Spiel, du... Das kann jetzt jemand gerne reinschreiben, Alter. Ich steck das an Rockstar, was da scheiße schon wieder ist, ja. Ja, moin! Alter, es pisst mich... Ich bin noch nicht so ausgerastet im Stream wie heute. Boy, that escalated quickly. Boi, that escalated quickly. Boi. Boi. Boi.